moin hier zeige ich dir meinen aktuellen play and loop shortcuts mit der bitwig 5.2 beta 7 version mit denen ich extrem schnell und komfortabel arbeiten kann dabei benutze ich die neue shortcut funktion play from time selection die der ein oder die andere schon von meinem short video kennt ich benutze bitwig unter linux der heißt bei mir die windows oder option taste super wie gesagt das liegt an linux und linux ist super normalerweise haben wir mehrere shortcuts sprich zum beispiel kann ich hier oben hin klicken einfach die play taste drücken dann gibt es diese funktion der ich sagen kann set play start marker when das heißt wenn ich irgendeinen clip selektiere hier sind jetzt jede menge clips gleich lang wenn ich hier jetzt einen durch schneider zum beispiel und selektiert den dann springt der play marker hin die funktion fand ich nicht so doll weil ich viel hier rum klicke wenn ich an etwas arbeite und dann war das immer so ein bisschen problematisch es gibt auch die funktion wenn man jetzt hier irgendwie hier drin ist und zum beispiel dass man alt p drückt dann fängt der track von vorne an zu spielen ich hatte mir das damals schon auf die kombination alt leer taste gepackt dann fängt das wieder von vorne an wie gesagt leer taste selber drücken ist dann einfach starten und stoppen so jetzt bin ich aber noch weiter gegangen ich habe mir jetzt zum beispiel noch gesagt okay ich nehme diese play from time selection und packe mir die auf super alt und space oder windows alt oder option alt und space das heißt ich kann irgendwo hier rein klicken oder irgendetwas mit dem zeitmarker markieren so zum beispiel halte die zwei tasten super und alt fest und drücke die leertaste und dann geht es einfach los ich drücke die leertaste wieder und dann hört es auf zu spielen so was ich jetzt noch gemacht habe weil ich die leertaste sowieso benutze und ich oftmals dann so einfach bestimmte loops spielen will habe ich mir jetzt die leertaste noch weiter zu diensten gemacht und zwar wenn ich jetzt hier etwas markiere kann ich die shift taste drücken und die leertaste und dann loop ich dir hier das automatisch und der loop marker geht an wenn ich die leertaste jetzt drücke spielt er natürlich von hier aber da ich jetzt hier eine time selection zum beispiel habe kann ich jetzt einfach super alt leertaste und dann spielt er von hier vorne ab so und jetzt bin gehe ich noch weiter und sage okay wenn ich das angehört habe will ich einfach weiter hören dann durch einfach die shift und die steuerung taste zusammen mit der leertaste der loop wird aufgehoben er fängt nicht an zu spielen aber der loop wird aufgehoben ich kann dann einfach nur die leertaste drücken und dann geht es von hier aus weiter wenn ich jetzt irgendwo hier bin und er spielt ich möchte aber wieder von hier starten gibt es noch eine weitere option die heißt launch from beginning of a ranger loop und die liegt bei mir auf steuerung plus super plus alt plus space bei mir sind das vier tasten direkt nebeneinander und ich brauche einfach nur mit der hand drauf zu patschen ohne dass ich den loop hier wieder einschalte und das ganze geht wieder ganz normal von vorne los das heißt wenn ich einen loop marker habe dann kann ich natürlich auch herum schieben wurscht aber wenn ich jetzt den hier hätte und ich habe den loop ausgeschalten will einfach nur noch mal weil ich jetzt hier hinten bin noch mal hören brauche ich nur diese vier tasten zu drücken und er fängt wieder an zu spielen das sind meine play und loop tasten die ich unglaublich oft benutze und sehr viel benutze und vor allem mit dieser neuen play from time selection taste hat mir das echt das leben erleichtert und vielleicht sind diese shortcuts was für euch ich blende sowieso oder hab sie schon im nachhinein im video eingeblendet ich hoffe das gefällt euch macht's gut bis dann ciao